Weil die nimmt Antibiotika, ne? Fabi hat nicht mitgedruckt, ne? Okay. Hallo, Schatz. Ja, wo ist mein Prinz? Oh mein Gott, Wo ist denn der andere Teufel? Wo ist denn dein Kumpel? Die fragen, ob sie morgen vielleicht nochmal campt. Ja, ich hab ja noch da. Weil wir konnten, wenn er nass war, eh nicht campen.